So, guck mal, da ist ein Fenster. Nicht, dass ich stolper, gell? Ja gut, er möcht, dass ich da mal reikriech. Liegt das in den Schacht? Moment, wo spring ich? Durch die Gitter. Ich bin mal gespannt, wo ich rauskomm. Moment, ich schau mal um sich. Kein Schwein da. Ja, wo soll das sein? Ich darf mal sagen, ich muss da rauf, oder? Was ist denn das da? Verstehe. Es könnte eventuell den Ventilator lahmlegen. Und er wird lahm. Ein lahmer Ventilator. What the hell is going on? I can't reach anybody. Assume the worst. Was sagt er? Wo hat er da gesehen, Kumpel? Der Betrüger. Ja gut. War der Fehler deines Lebens. Und es gibt ein bisschen Nachschlag. So, mal. Schöne Sau. Moment, da kommt einer. Ein Androide. Guck mal, was ist das für einer? Ja, das ist die Frage, komm ich da um, ha? Nicht, gell? Scheiße. Da muss ich schnell sein. Oh, Scheiße. Da sind ja diese Roboterkanonen. Hätt ich gemeint, da kann ich durchbrennen. Ja, pass auf. Ins Eck. Und abwärts, jawohl. Allerdings seh ich nix mehr. Da bin ich immer. Das heißt dann, ich muss da hinten. Außen rundum. Ellis, extraction team is headed your way. We're packing up and clearing out. Copy. Good luck, Frank. Nein, du hast mich gar nicht gehört. Das war bloß eine Ratte. So, guck mal. Wo bin ich? Da bin ich wieder unten. Ja, so mal. Bin ich deppert? So mal, wo ist denn da unten? Geh mal nicht mehr aus. Feige Sau. Da kann man schnell mal die Orientierung verlieren, gell? Als Alien. Moment, da kommt einer. Ein todesmutiger Marine. Und leider tot. Ja, da ist noch einer. Pass auf, den haben wir gleich. Da triffst du nicht, du. Du Hirn. Das. Ein geschickter Angriff. Und jetzt machen wir. Um Gottes Willen. Hat irgendwas zerrissen. Was sagt er? Wer schreit? Ist ja gar keiner da, der schreien kann. So, guck mal. Da ist so finster. Nicht, dass ich mich fürchten muss. Hallo, ihr Marines. Da sind sie. Schaut da hinten aus. Da schaut's schlecht aus. Haben im Kreis gerennt, ja gut. Der Weg war umsonst. Das heißt wahrscheinlich, ich muss da ossi. Einer. Ein Marine. Kommt selten allein. Hab ich gar nicht gesehen. Bin fort. Gehn da rein. Auf, auf und davon. Oder noch einer. Wo ist er? Alter, die Sau. Das ist Wahnsinns. Ich will dringend Schädel verspeisen. Ja gut, auf jeden Fall hab ich se überrumpelt, gell? Die blöden Säcke. Ja, pass auf, wo bin ich? Beziehungsweise, wo möcht ich hin? So, mir kommen nimmer aus. Hey, da renn ich rum wie besoffen, gell? Eine Katastrophe. Da möcht ich da uff. Moment. Na gut. Haben wir wieder so einen Kandidaten. Herr Kandidat, antreten. Du siehst mich bestimmt. Außer der ist blind. Aber das ist er nicht. Pass auf, er kommt gleich. Er kommt angeschissen. Aber hallo. Schau immer. Hat die eilig oder was? Ja, und ihr? Nix gehört oder was? Nix gehört und nix gesehen. Typisch. Und, da haben wir noch einen. Hab ich den schon erblickt, oder wie? Ja, geh weiter, du Trottel. So blind kannst du gar nicht sein. So mal. Der gescheite Hund, der. So, wie schaut denn aus? Geht's irgendwie um rundum, ha? Nicht, gell? So, was treibt der schon? Ist der blöd geworden? Wieder geh vierer. Da kann ich die Leut umbringen. Er vertraut mir nicht. Verständlich. Das heißt, ich muss umkommen. Ja gut, jetzt hab ich ziemlich Schaden gemacht, gell? Muss ich zugeben. Aber anders ist nicht gegangen. Vorsicht, sie kommen. Und ich brauch die Schädel. Na gut. Zwei Schädel weniger. Ja, was ist denn das da? Oh, schau immer. Der dreckige Androide. Befürchte, da kommt noch einer. Was hat der schon? Das ist wahnsinnig geworden. Jetzt bin ich gleich da, okay? Leb noch. Noch leb ich. Wie schaut denn aus? Kein Schädel mehr da. Ja, pass auf, die sind von da hinten gekommen. Das heißt, ich muss ebenfalls da ummi. Und zwar geschwind. Freiheit. Ja gut, Freiheit, wir kommen. Hey, wer is denn des do? Ich schleich mich anni. Weg des. Fan out. Let's find this bastard. Was sagt er? Wer? Oh, Hund, du. Was fällt dir ein, einfach auf mich zu schießen, ha? Des hab ich net gern. Ja, und? Ja, was war des gut, ha? Aber ich glaub, ich muss do ufi. Des schaut mer e bissel logischer aus. Ich mein, ich bin doch en Alien, gell? Und ich kletter gern. Ein Hobby von mir. Ja, schau mer mal. Moment, ich mach mal den da. Oh Gott, wo bin ich? Ich kenn mich nimmer aus. Wo is der hingekommen? Sag mal, wo bin ich? Ah, da sind wir. Moment. Eindeutig erwischt. Den genauso, oh Gott. Niedergestreckt. Und jetzt muss ich wahrscheinlich do ufi, oder? Eindeutig. Sag mal. Ich muss oben bleiben. Und jetzt muss ich. Moment. Da bin ich gekommen. Dann lauf ich da net ufi. Weil sonst fliegt der Schädel. Ich lauf mal da hinten. Und zwar geschwind. Are those sentry guns online yet? Und dann tät ich sagen, spring ich geschwind wieder da oben. Der wollt mich hinrichten. Aber net mit mir. Da komm ich net durch. Da bin ich zu fett. Hey, sag mal, eine Kanone, ja? Geht die? Ja, pass auf, jetzt bin ich. Und da bin ich gekommen. Dann gehen wir da rein. Generator. Ich schau mich noch. Was ist denn hier? Target acquired. Ein Androide. Wie ich hinkriegt hab. Pass auf. Das ist leider zu Bruch gegangen. Das kann schon mal passieren, gell? Ja, der immer. Zwei Todeskandidaten. Wie erwisch ich die? Jetzt bin ich, Moment. Nein, hab ich gar nicht gesehen. Der Schuss da, er da. Wo war dein letzter Schuss? Der letzte Schuss deines Lebens. Wo soll denn das sein? Eine klare Fehlfunktion, tät ich sagen. Oi, oi. Wo ist er? Der Herr Predator. Moment. Der kommt schon. Der verblödete Androide. Den hat die Sicherung rausgehaut. Der Predator. Ich dät mal sagen, auf den treffen wir bestimmt nochmal, oder? Von der Sorten hab ich schon mal einen erledigt. Aber da gibt noch ein paar von denen. Wo muss ich hin? Oh, los. Da steigt die Party. Ja, da muss ich ein bissel aufpassen. Sonst hab ich ein Loch im Schädel. Jetzt tät ich mal sagen, wieso mal? Die suchen schon. Ja, wer sucht denn da? Treib net da. Ja, Kumpel. Ich mein, war nix, ey. Setzen 6. Durchgefallen. Ja gut, ich muss da hinten. War ja eindeutig, oder?